Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video Black Ops 2 mit dem Jonas und dem Fabian. Und mir. Und vorhin, wo wir alle so gut waren, hat er ja noch nicht aufgenommen. Er hat was hast du gesagt, 57, 9? 56, 9 oder so. Irgendetwas so, ja. Ja, nur dann gehen wir jetzt eine Runde ein bisschen Flaggen rein. Erreicht und das ist einfach eine mega Errungenschaft. Ein mega. Wow, ist das voll in der Mitte. Okay, wir probieren jetzt da gleich etwas aus. Ja, Orbi, Loadster und Swarm. Ich weiss, ich habe es noch nie probiert. Irgendwie. Also meine höchste Killstreak, die ich bis jetzt habe erreicht, ist Loadster gewesen. Aber ich weiss nicht, vielleicht wird es das Camperfest. Oder? Nein, im Fall, wir werden genüdelt, ein bisschen, habe ich das Gefühl. Ja, ich hätte vorher müssen mitnehmen, der hätte ihn erreicht gehabt. Ja, wirklich. Ja, jetzt ist. Er hat vorhin vielleicht auch den Warthog erreicht. Hä? Ich habe mitgenommen gehabt. Nein, aber ich habe nichts dabei. So Schlampen. Also nicht gegen Schlampen. Ah, Mann. Du hast ja auch nicht gesagt, ob es gut oder schlecht ist. Ja, kommt drauf an, wenn sie zu mir nett ist. Ah! Ja, sie ist schon nicht nett, wenn du Zeug nur bezahlst. Ah, der Dominik hat da Schlampen sind Erfahrungen. gratis mitzahlen. Nein, Nein. gut, ja, Schlampen sind gratis, genau. Fuck! Wo B? Nein, Wo B? er wird es. Nein! Oh, er wird genommen von irgendeinem so Fisch. Nein, Mann. Oh shit. Ich bin gefound worden. Von einem Sniper, der bei ihnen im Spawn liegt. Die von einem Level 9er. Das ist auch ging schön. Hey, ich schwöre, geht's noch armseliger. Ich würde dort campen, mein Gang. Get Skills. Gell, der Sniper, der Ding. Ja, Nein, ah. MQ27 35. Die Moore muss Aber ab. Ah, das ist direkt bei. Ich hab's ja gesehen. Scheiss. Leute, die Schuhe mit mir beschäftigt und sie schafft es nicht. Nein, Mann, ich hab fast Orbi gehabt, Mann. Ich glaube, sie ist down. Ja. Ja, ich Oh. bin jetzt mit der RPG weggefetzt. Oder ist es schon das Ding gewesen? Stop Camp Noobs. Was haben die immer alle, weißt du? Ja, aber weißt du, weißt, das Geilste ist, wenn du spawn-raped wirst und sie dir dann sagen, du sollst aufhören zu campen, das ist das Geilste. Nein, ich finde es eben nicht so geil. Wir verlieren Charlie. Nein. Soll Oh. ich ihnen helfen? Rein, B. Ja, auf vorne. Nein, jetzt nicht mehr. Lol, ich hab beide gekillt. Sorry. Nein, Mucke. Ich hab das Gefühl, ich lebe hier eher gefährlich bei C. Kann sein, dass wir. Warte, ich komme auch zu. Ich gehe. Ja. Nein! Drohne. Was hört das? Ja. Ey! Ich hab nicht mal mehr Blitzschlag, das ist doch traurig. Nein, Lol, nein, ich nein, bin- nein, es laggt. Ich gehe jetzt einfach Granate ins Spawn schiessen, das mache ich jetzt. Nein, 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 ah Mann! Fuck it! Ey, aber ich bin immer hure nah. Ah, also hure nah. Einfach Hey, was macht mein Handy gerade? Also, du recht, und ich bin stolz auf mich, meine Mami auch. Du hast gegen Pfeifen, ne? Meine, du hast Kollegen so. Oh, SMS! Ne, so. Oh, SMS! Tududim. Forever Alone Level 100, oder wie? Ja. Du-du-dum, du-du-dum, du-du-dum. What? Nein! Mann. Ah, wieso? Wieso kommen die von hinten? Was machen die So von eine hinten? Narbe. Das ist schwul. Aber ich nicht. Sorry für den Killstil. Aber ich bin einfach cooler als du. Nein, Mucke. Mann, die verfickte Mucke nimmt mir letzte Zeit dauernd. Ah, ich erreiche. Komm, Ist schon verloren. Ja, aber schau, wenn wir die Nudeln. Ja, aber wenn ich letzte Runde hätte, ein bisschen höhere Streaks mitgenommen. So, gut Games. Ja! Lol, der So hat spät mit Marker bekommen. Halbzeit, Seitenwechsel. Ist Kill. Ja, komm, kille, kille. Eine. Ja, jawohl. Wir sind so gut, Alter, wir können ja. Ich soll aufhören, immer Alter sagen. What the fuck? Nein, Mann! Hey, wieso deckt da keiner von irgendeinem, Mann? Wo es COD ist. Ja, der Demus tanzt sich selber. Ich nicht. Ich bin mit dem einen Noobfight am machen. Yeah, ein Blitzschlag, mein persönlicher Highlight von heute. Mann, und dann noch ein Knife Run, Mann. Logisch bekommst du nicht geschossen. Dadam, dadam, dadam. Oh, jetzt fährt sie auch noch an. Rechte Seite. Ja. Oh, hey Giele, ich habe ihn grad so weggenudelt mit dem Tomahawk aus dem Sprung 180. Aha. Du kannst Ich bin kurz vor Tarnheli. Ha. Da hängen wir jetzt gleich das Gützi auf im Fall. Noch ein Kill und dann habe ich Tarnheli. Dadam. Na, ah, komm schon, das ist doch einfach scheiße. Hey, die Hutere, Mann. Was, Hudere? Lehrdeutsch? Easy, ja, nur wir spielen dann diesmal nur 2 Stunden Paintball. Wie viel kostet Haben wir das? letztes Mal schon wieder. Ja, drei haben wir letztes Mal. Es kostet irgendwie 10 weniger, also vielleicht noch 70 oder so. Das wäre halt schon geil, eine GoPro zu haben. Ja, hast du nicht eine? Nein. Nein, aber der Horni hat eine im Fall. Das soll es aufnehmen, dann können wir das Ja, ich Let's weiß. Play aufnehmen. No, was du mich verarschen, Mann? Der campt der. Ey, wir werden gespawnt. Ausser dich. Ja, logisch sind wir Bosses. Ja. Wir sind ja Bosses. Oh mei, was? Ah, fast Blitzschlag wieder. Ah, Blut drinsteht. Ey, aber so gering. Oh lol! Gell, hör mal auf. Ich meine, Ja, warte. ernst. Ja, so klar. Oh, einer killt mit der anderen Hang SMS geschrieben. Bravo, bravo. Das sind mal Noobs Spawn Man Rapes. stolz sein. Ja, dann können wir einfach bei ihrem Spawn gehen rapen. Ey, aber der campt einfach einer die ganze Zeit mit dem Messer hinter dem scheiß Schreibtisch. Ah. Weißt du, wenn sie Spawn rapen, dann tun wir halt auch Spawn rapen. Hey. Lol, ich bin hier gerade am Aufräumen. Nein! Ja, scheiße, ich muss auch noch Zimmer aufräumen. Erinnere mich nicht an so traurige Sachen. Mann. Giele, no worries here, der Chef hat Drohne. Oh, Und Vorrat. Und was ist in der Vorrat? Drohne. Weißt du, weil irgendwie Swarm. Ah, so Bobs, die können gar nicht. No, jetzt habe ich schlau gewesen, hä? Jetzt habe ich die Drohne die zweite auch schon rausgehauen. Weißt du, hätten sie nicht ein gutes Team, würde es so auf die Eier bekommen. Das regt mich immer am meisten auf. Ja, jetzt spiele ich nicht mehr. Aber ein Spielverderber ist immer das Schönste, was man bekommen kann. Oh ja. Ja, vor allem wenn du so einen geilen Kill machst, aber so Tomahawk oder so. Die Die können wirklich einfach nicht viel. Es tut mir echt leid. What? Ja, Shiki. Shiki, das ist ein Pokémon. Ah, aua. Lol, jetzt habe ich gerade einen so glücklich gekillt, glaubst du? Glücklich gekillt. Ja. Juhui, haha, ich habe glücklich gekillt. Ah. Ah, 42, 29. Und gleich kein 20, Streak. 22. Aber es ist gleich noch wirklich ein gutes Game gewesen. Aber sicher gar nicht Gegner. Look dir das an. Ist das Skills? Nein, das ist Push abschießen. Push Das abschießen. Push abschießen. Ja, er hat wirklich nur einen Push Ah, geschossen. Push up. Ja. Ich hab gemeint Push up. Ja, so. Nee. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen. Ciao! Was? Hallo! Und herzlich willkommen. Neue Folge. Hallo. Also nein, nicht Halo, aber Black Ops 2.